السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज नए साल का पहला दिन है। नए साल के शुरू होने पर दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। Heute ist der erste Tag im neuen Jahr und dieser beginnt mit dem gesegneten Freitag. Es ist Tradition, dass wir uns zu Beginn des neuen Jahres beglückwünschen und auch ich bekomme Botschaften der Segenswünsche für das neue Jahr von den Mitgliedern der Jamaat. Auch sie sind dabei, sich gegenseitig Segenswünsche zu geben. Im Westen oder in den fortgeschrittenen Ländern wurde die ganze Nacht im neuen Jahr mit Alkohol und Feuerwerken und diesen lautstarken Feiern begonnen. Und sogar in den muslimischen Ländern wird mittlerweile genauso das neue Jahr willkommen geheißen. Und es gab die Nachricht, dass in Dubai solche Feuerwerke stattfanden und wo diese ganzen Feiern stattfinden sollten. Und daneben gab es ein 65-stöckiges Gebäude, wo Feuer ausbrach und dieses wurde verbreitet, dieses wurde auch gezeigt. Aber im Fernsehen wurde ständig gesagt, dass das nichts ausmacht, dass dort ein Feuer ausgebrochen ist im Gebäude. Wenn Zerstörung kommt, dann macht es nichts. Wir werden gemäß unserem Programm unser Feuerwerk und unsere Partys veranstalten. Der Zustand der meisten muslimischen Länder ist sehr verdorben, aber dies ist auch ein Zeichen der Weltlichkeit durch die Länder, die Geld besitzen. Auch wenn dort kein Feuer ausgebrochen wäre, wäre es doch die Pflicht der Muslime und der reichen muslimischen Länder gewesen, bekannt zu geben, dass sie das Geld nicht für diese sinnlosen Dinge verschwenden, sondern ihre muslimischen Mitbürger, die in Armut leben, ihnen helfen. Aber sie haben völlig ihre Lehre missachtet und ihr Zustand ist folgender, dass
vor einigen Tagen $11 million von Dubai die Nachricht kam, तो ये तो dass das größte Hotel अब अपने dort मुसलमान मुल्कों की तरजीहात हो चुकी हैं लेकिन den teuersten Weihnachtsbaum der Welt hat, welcher einen Wert von $11 Millionen hat. जिन्होंने अपनी रात Das ist der Zustand der reichen muslimischen Länder und ihre Prioritäten. सुबह जल्दी जाकर नफल Aber unter den नए Ahmadis साल के पहले दिन का gibt es durch die Segnungen Gottes viele Menschen, पर die बाजमात तहज्जुद पढ़ी। ihre Nacht mit Gottesdiensten verbracht haben हम इन oder morgens aufgestanden sind गैर मुस्लिम हैं und और ये गुलरबाजी करने वाले durch Nafel करने वाले das neue Jahr begonnen haben. बात को बड़े An vielen Orten fand Bajamat Tahajjud statt, aber trotz allem बहरहाल sind wir in den Augen der Muslime Nicht-Muslime मुसलमान हैं und diese Menschen, die Feuerwerke किसी und Traditionen anderer Länder befolgen und feiern und Geld verschwenden, das sind in ihren Augen Muslime. खुदा ताला की नजर में Wir sind durch die Segnungen Gottes Muslime सनद लें und wir brauchen keine Beurkundung durch irgendjemanden. कि हमने Wenn wir eine Urkunde möchten इनफरादी या इज्तिमाई तशद्दुद und ein Siegel möchten, या dann सदका दे दें indem wir in den Augen Gottes wahre Muslime werden und von ihm beurkundet werden. Und dafür reicht es nicht aus, dass wir am ersten Tag अल्लाह ताला की रज़ा des Jahres gemeinsam oder individuell Tahajjud verrichtet haben oder Sadqa entrichtet haben अल्लाह ताला oder etwas Gutes, Rechtschaffenes getan haben लेकिन तब und जब इसमें इस्तिक़ाल होगा तो dass wir jetzt das Wohlgefallen Allahs erlangt haben. Sicherlich sind diese यहाँ rechtschaffenen Werke Dinge, die die Segnungen Gottes aufnehmen können, अल्लाह चाहता है उसको बंदा aber nur dann, wenn wir standhaft sind und dies weiterführen. ये Allah लाने वाला नमाजों और तहज्जुद के साथ möchte von seinen Dienern दिलों में एक पाक इनकलाब पैदा करने की जरूरत है rechtschaffene Werke und तब खुदा ständige rechtschaffene Werke, किसी dass er standhaft bleibt im Gebet und im Tahajjud की ऐसी नेकी जो सिर्फ und neben diesen Gebeten und Tahajjud auch versucht, im Herzen eine reine spirituelle उनके बस Revolution hervorzurufen. Dann bekommt man das Wohlgefallen Allahs. और रवैये हमें अपनाने हैं ये अपनाने Eine rechtschaffene Tat, die nur 1 oder 2 Tage anhält, kann nicht als eine solche bezeichnet werden. इसके लिए Wir sollten darüber nachdenken, मैंने आज welche Werke es sind, ज़माने की इस्लाम die को भेजे हुए wir annehmen müssen, welche Gewohnheiten es sind, die wir annehmen müssen, die uns zum Wohlgefallen Gottes führen. जो Dafür वक्तों में habe ich heute ताकि मुस्तकिल मिजाजी für einige Aussprüche jenes Menschen, der ein Gesandter Gottes ist und für die Reform dieser Zeit geschickt wurde, ausgewählt, die er यही बातें हैं zu verschiedenen Zeiten an seine Jamaat gerichtet hat, पहले दिन ही नहीं damit sie standhaft बल्कि und साल के बाद mit Regelmäßigkeit और für das Wohlgefallen Gottes 365 दिनों को versuchen und Bemühungen unternehmen. Das sind die Dinge, हम अल्लाह ताला की die nicht nur am ersten Tag des Jahres, sondern in allen 12 Monaten des Jahres एक जगह फरमाते हैं und an 365 Tagen des Jahres segensreich हमारे नबी करीम machen können सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम und wir die Segnungen Gottes erlangen können. कि मेरा मरना और जीना Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle: या आप दुनिया में मुसलमान मौजूद हैं Schaut auf den Zustand der कहा Welt. जावे कि क्या Unser geliebter heiliger Prophet Muhammad ﷺ hat durch sein Vorbild gezeigt, dass sein Tod und Leben alles für Gott sind. Und heute sehen wir Muslime auf der Welt, wenn man zu ihnen sagt, bist du Muslim? अल्लाह के Dann werden sie sagen, Alhamdulillah. फरमाया कि दुनिया के लिए जीते Und er rezitiert das Glaubensbekenntnis.
Aber das Glaubensbekenntnis, das er aufsagt, war ein Glaubensbekenntnis von jenem Menschen, der nur für Gott gelebt hat. Sie sagen zwar La ilaha illallah, aber sie leben nur für die Welt und sie sterben nur für die Welt, bis der Tod kommt. Ist die Welt ihr Ziel und ihre Liebe und ihr Sinn und Zweck? Wie kann ein solcher Mensch sagen, dass er ein gehorsamer Mensch des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist? Das ist eine Sache, über die man nachdenken muss. Glaubt nicht, dass dies etwas Kleines wäre. Es ist nicht einfach, ein Muslim zu sein. Der Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und das Vorbild des Islams muss in einem Menschen vorhanden sein, und so lange kann man nicht sich zufrieden geben, denn sonst ist das nur eine Schale, eine oberflächliche Schale. Wenn ihr ohne Gehorsam des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam euch als Muslime bezeichnet und nicht der Lehre des heiligen Koran folgt, dann bringt es euch nichts, euch zufrieden zu geben mit der Schale. Und das ist nicht die Aufgabe eines weisen Menschen. Wenn ihr dies nicht tut, dann ist das nur eine Schale. Weiterhin sagt der verheißene Messias al-Islam, ein Muslim sagte zu einem Juden, werde zu einem Muslim. Der Jude antwortete, gib dich nicht zufrieden bloß mit dem Namen. Der Jude sagte, ich habe meinen Sohn Khalid genannt und habe ihn vor dem Abend begraben, weil Khalid bedeutet jemand, der lange lebt. Aber durch seinen Namen hat er kein Leben bekommen. Sein Leben war nur ein Tag lang. Du sollst die Realität wünschen und nicht bloß den Namen folgen. Der verheißene Messias sagt, wie beschämenswert ist es, dass man dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgt, aber wie ein Ungläubiger lebt. Ihr sollt das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zeigen und jenen Zustand in euch entwickeln. Und wenn ihr nicht diesen Zustand habt, dann seid ihr die Befolger Satans. Das kann man verstehen, dass der Geliebte Gottes zu sein der Sinn und Zweck des Menschen sein muss. Denn solange man nicht der Geliebte Gottes ist und die Liebe Gottes erhält, kann man nicht ein erfolgreiches Leben führen, und dies passiert nicht, solange man dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht wahrhaft folgt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat durch seine Taten gezeigt, was der wahre Islam ist. Ihr sollt also jenen Islam in euch wecken, damit ihr zu Geliebten Allahs werdet. Der Islam hält nicht ab von den weltlichen Segnungen, sondern er sagt, dass der Glaube immer der Welt vorgezogen werden sollte. Darüber sagt der verheißene Messias sallallahu der Islam hat das Mönchtum nicht gepredigt, denn das ist eine Aufgabe von Menschen, die Angst haben. Solche Menschen, die auch in der Welt leben und dem Glauben folgen, bekommen hohe Ränge, denn ihr Sinn und Zweck ist nicht die Welt, sondern die Mittel der Welt sind die Diener des Glaubens. Die eigentliche Sache ist also, dass man die Welt nicht zu dem eigentlichen Ziel macht, sondern der eigentliche Geist die Erlangung des Glaubens ist und man die weltlichen Mittel nur deswegen erlangt, damit sie dem Glauben dienen können, genauso wie der Mensch ein Reisemittel benutzt, um von A nach B zu kommen und auch etwas Proviant mitnimmt. Die Reisemittel und der Weg selbst sind nicht sein Zweck, sondern das Ziel ist sein Zweck. Genauso soll der Mensch zwar weltliche Dinge nehmen, aber als Ziel immer den Glauben haben, denn Allah sagt und lehrt Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Auch hier wurde erst die Welt genannt, dass man die schönen Dinge, guten Dinge der Welt erlangen möchte. Das heißt, das, was im Jenseits zu Segnungen und zu guten Dingen führt. Solche Dinge sollt ihr euch wünschen in der Welt, aber
solche Dinge, die im Jenseits zu euren guten und wahren, schönen Dingen werden können. Deswegen muss man immer in der Welt auf die Hasanatul Akhira achten, also auf die guten Dinge des Jenseits, indem man auch die Hasanatul Dunya, also die guten Dinge der Welt verwendet. Du sollst die Welt und die weltlichen Mittel erlangen, die zu Gutem führen, die zu guten Endergebnissen führen, aber nicht solche Mittel, die zu Schmerzen für andere führen, für andere Menschen führen und zu Schamhaftigkeit führen. Solche weltlichen Dinge sind Hasanatul Akhira. Das heißt, ihr sollt keinem Schaden zufügen und ihr sollt nicht etwas tun, was euch beschämend macht mit anderen Menschen. Das sind die Hasanat des Jenseits und das hat Allah geliebt. Dann sagt der verheißene Messias a.s. Ihr sollt wissen, was Hölle ist. Die eine Hölle ist die, die nach dem Tode kommt. Und auch dieses Leben, wenn das nicht für Gott geführt wird, ist eine Hölle. Wenn ihr in dem Leben keine Hasanat, also keine wahren, guten und rechtschaffenen Dinge bekommt, dann ist das eine Hölle für euch. Ihr sollt nicht denken, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass weltliche Herrschaft oder Finanzen oder eure Kinder für euch zur Erlösung oder für Zufriedenheit dienen können und er zu einem paradiesischen Menschen dadurch wird. Also, dass die Welt zum Paradies wird. Die Ruhe, das ist nicht richtig, sondern die Ruhe, die ein paradiesisches Leben ausmachen, bekommt man nicht durch diese Dinge, sondern nur durch Gott. Dafür sind die Gesandten Allahs, vor allem Ibrahim und Jakub a.s., haben gesagt, La tamutunna illa wa antum muslimin. Ihr sollt nicht sterben, außer in dem Zustand, dass ihr Muslime seid. Das heißt, der Luxus der Welt lässt den Durst nach weltlichen Dingen noch steigen. Sie steigern den Menschen im Geiz und den Durst nach Geld. Und er kann seinen Durst nicht löschen, bis er stirbt. Auch dieses Feuer der Sehnsüchte ist genauso, dass dieses Feuer nicht wahre Zufriedenheit geben kann, sondern ihn immer unzufrieden lässt. Deswegen sollten meine Freunde wissen, sagt der verheißene Messias al-Islam, und sie sollten nie vergessen, dass der Mensch durch Finanzen, durch Kinder, durch Frauen und durch Luxus niemals sich vergessen sollte, dass er Gott verliert und dass er sich von Gott entfernt. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, in meinem Herzen kam der Gedanke, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin. Das alles beweist, dass der Mensch diese Eigenschaften und Attribute in sich vereinigen soll. Das heißt, er ist Rabbul Alamin, Allah ist Rabbul Alamin, der Herr der Welten. Das heißt, auch der Mensch, Allah ist in jeder Welt, sei es im Samen, sei es im Bauch, sei es draußen, der Herr der Welten. Und wenn der Mensch sagt, Iyyaka na'budu, dann sagt er im Gottesdienst, dass er genau diese Rahmaniyat und Rahimiyat und Malik Yawmiddin, dass er in sich diese Eigenschaften vereinigen möchte. Das sollte der Mensch versuchen. Der Vorzug des Menschen besteht darin, das heißt, dass er sich in den Farben Gottes färbt. Das heißt, dass er diese Attribute Gottes annimmt. Solange er diese Attribute nicht angenommen hat, soll er nicht aufgeben.
Danach wird er eine Anziehungskraft von Gott spüren, die ihn zu Gottesdiensten führen wird, wenn diese Eigenschaften entstanden sind. Dann wird er sich um seine wahren Gottesdienste kümmern können. Und dann kommt auf ihn ein Zustand, dass man sagen kann, dass er wie Gott wird. Darüber, dass man dem Leben nicht vertrauen soll und immer den Tod vor Augen haben soll, sagt der verheißene Messias Islam. Auch nur dann können wir Gottes Gebote befolgen und seine Eigenschaften annehmen. Darüber sagt der verheißene Messias Islam, wer weiß, ob er nach Zuhr bis zum Asr noch lebendig bleiben wird. Es passiert manchmal, dass sofort der Tod kommt. Wohl gesunde Menschen sterben manchmal sofort. Dann erzählt der verheißene Messias Islam über ein Ereignis, dass ein Wazir, Muhammad Hassan Khan Sahib, rausging und voller Freude hochsteigen wollte. Als er 1, 2 Treppen hochstieg, wurde ihm schwindelig und er setzte sich hin und der Diener fragte, soll ich euch stützen? Er sagte nein, dann wurde ihm wieder schwindelig und er verstarb. Genauso, sagt der verheißene Messias Islam, gab es einen Menschen, Ghulam Mahiuddin Council aus Kashmir, der sofort und plötzlich starb. Der verheißene Messias Islam sagt, wir wissen nicht, wann der Tod uns eilt. Deswegen darf man nicht vom Tod unwissend sein und sich sicher wähnen, denn Allah sagt im Heiligen Koran, dass das Qiyamah, die Stunde kommen wird, aber hier ist vor allem der Tod gemeint, denn das ist der Zeitpunkt, in dem der Mensch diese Welt und seine geliebten Menschen und seine geliebten Dinge verlässt und ein Erdbeben kommt auf ihn. Er ist also gefangen in einem Gefängnis, wenn der Tod kommt. Und er ist gefangen in einer Klaue. Und er sollte immer den Tod vor sich wissen. Er sollte immer wissen, dass der Tod kommen kann. Der verheißene Messias Islam sagt, das ist eine große Sache, die sollte man immer vor seinen Augen haben. Und ein guter Mensch weiß immer, dass der Tod kommen kann und dass er nur Dinge macht, die ihm nicht Schmerzen zufügen, wenn er weggeht. Wenn er dies immer weiß, dann wird der Mensch versuchen, gute Dinge zu tun. Dann wird er nicht sein Geld verschwenden in Partys oder in diesen Feiern, sinnlosen Feiern, noch wird er Geld verschwenden für diese unsinnigen Dinge. Dann sagt der verheißene Messias Islam über die innere Läuterung des Menschen: Ihr sollt euch nicht furchtlos wähnen und ihr sollt Istighfar, um Vergebung bitten und Gott anbeten, und wenn das Wesen des Menschen ihn betrügt und sagt, du hast noch lange zu leben, dann soll er immer denken, dass der Tod immer kommen kann, denn Gottes Existenz ist sicher. Er, der anderen Dingen vorzugibt, wird elend sterben. Und Allah hat in der Surat al-Fatiha 3 Gruppen erwähnt. Dalin sind diejenigen, die die Herrschaft haben. In der Surat al-Fatiha kommt das als letztes. Und dann sagt der verheißene Messias Islam über die Muslime, dass sie gibt das Beispiel, dass der Islam einen Zustand hatte, dass früher, wenn ein Muslim vom Glauben abkehrte, dass dies wie ein Qiyamat war. Und heute gibt es so viele Menschen, die den Islam verlassen haben und unrein geworden sind. Sie haben sich selbst die Unreinheit ausgesucht. Und statt auf ihre Unreinheit zu schauen,
beleidigen sie das reine Wesen, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, Marzub ist etwas, was durch die Pest gezeigt wird, eine Prüfung, die auf die Menschen kommt und eine Strafe, die auf die Menschen kommt. Auch in der heutigen Zeit gibt es Stürme und Erdbeben, Naturkatastrophen und verschiedene Strafen. Wenn der Mensch nachdenken würde, dann sind dies alles Strafen Gottes und all das wird den Menschen zu Gott führen. Er wird daran erinnert, dass er Gott anbeten muss und dass er vor der Strafe sich retten soll. Dann sagt der verheißene Messias Islam, danach kommt An'amta alaihim, diejenigen, die Preise erlangen. Und es ist eine Praxis Allahs, wenn er ein Volk anspricht und sagt, du sollst dies nicht tun, dann gibt es immer eine Gruppe unter diesem Volk, die dem nicht folgen. Denn Allah sagt im Heiligen Koran selbst, dass du dies und jenes nicht tun sollst. Das heißt, es wird auch Menschen geben, die dies und jenes tun werden. Allah warnt also die Menschen, dass ihr dies tun werdet und ihr sollt dies nicht tun. Das heißt, diese Warnung, die eine Strafe mit sich zieht, heißt, dass es Menschen geben wird, die dies tun werden. Und der verheißene Messias sagt, zeigt mir ein Volk, zu dem gesagt wurde, ihr sollt dies nicht tun und die Leute dies nicht getan hätten. Es gab immer Menschen, die trotzdem dies getan haben, nachdem Allah ihnen gesagt hat, ihr sollt dies nicht tun. Zum Beispiel sagt Allah zu den Juden, ihr sollt die Bibel nicht ändern. Trotzdem änderten sie die Bibel. Über den Heiligen Koran hat Allah nicht gesagt, ihr sollt den Koran nicht ändern. Deswegen taten die Leute das auch nicht, sondern Allah sagte, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wahrlich, wir sind es, die den Koran, dieses Zikr niedergesandt haben und wir sind es, die ihn beschützen werden. Ihr sollt also immer im Gebet bleiben, dass Allah euch in die Gruppe An'amta alaihim, also diejenigen, die Gottes Lobpreisungen, Gottes Preise erlangt haben, dass ihr zu ihnen gehört. Und dafür sind Gebete notwendig, nicht Gebete 1 oder 2 Tage lang, sondern ständige Gebete sind dafür notwendig. Dann sagt der verheißene Messias über das reine Leben und Taqwa, Rechtschaffenheit, dass man dadurch wahre Reinheit erlangen kann. Darüber sagt der verheißene Messias, Allah manifestiert sich auf den Menschen, der Taqwa, Rechtschaffenheit anlangt. Er befindet sich im Schatten Gottes. Aber Taqwa und Rechtschaffenheit muss aufrichtig sein und nicht mit satanischen Dingen vermischt sein, denn Allah liebt Götzendienst nicht. Und wenn ein satanischer Anteil vorhanden ist, dann sagt Allah, alles gehört Satan. Die Menschen, geliebten Menschen, die Prüfungen erlangen müssen diese auf Gottes Geheiß durchmachen. Das ist ein Sinn und Zweck, den Allah dahinter hat. Und wenn alle Menschen sich versammeln würden, würden sie ihnen kein Leid zufügen können. Denn sie legen ein Vorbild an den Tag. Das heißt, sie müssen auch zeigen, dass sie leiden können und dass sie Leid tragen können. Und Allah sagt, er möchte nicht einmal, dass er seinen geliebten Menschen tötet. Er möchte nicht, dass sein geliebter Freund einen Schmerz erlangt. Aber es gibt Sinn und Zwecke, die dahinter stecken, warum sie Schmerzen durchmachen müssen. Denn das zeigt ihre wahren moralischen Werte. Sie schreien nicht auf, sondern sie zeigen ihre hohen Werte in dieser Zeit des Leidens. Und sagt der verheißene Messias, dieses Leid kommt nicht in einer Form der Strafe Gottes und der Unzufriedenheit Gottes, sondern die Gesandten zeigen ein Vorbild an Mut. Allah hat den Islam war dem Islam gegenüber nicht verfeindet, sondern der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam blieb bei der Schlacht von Badr alleine und dies hatte nur den Grund, dass der Mut des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gezeigt werden sollte, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam alleine gegen 10.000 Menschen stand und sagte, ich bin der Gesandte Allahs. Kein anderer Prophet hat dieses Vorbild zeigen können. Wir sagen unserer Jamaat, dass ihr nicht nur stolz darauf sein solltet, dass ihr Namaz und Fasten verrichtet
oder dass ihr euch vor Ehebruch oder Diebstahl beschützt. Das sind Vorzüge, die auch andere Götzendiener haben können. Auch Götzendiener gibt es, die solche guten Taten und gute moralische Werte an den Tag legen. Taqwa ist eine sehr feine und sehr komplizierte Angelegenheit. Ihr sollt versuchen, diese zu erlangen. Ihr sollt die Herrlichkeit Gottes annehmen. Jemand, der auch nur ein wenig nur angibt und nicht für Allah dies tut, auf den wirft Allah diese Taten zurück. Der verheißene Messias al-Islam gibt ein Beispiel. Ich habe hier nur ein Beispiel, dass jemand sagt, ich habe hier nur einen Stift hingelegt, warum bist du wütend mit mir? Und der verheißene Messias al-Islam sagt, deine Enthaltsamkeit ist nur für Gott. Sich vor Wut zu schützen, ist nur für Gott. Die Wut, die du gezeigt hast, bedeutet, dass du nicht an Gott gedacht hast und dass du keine Bindung mit Gott hast. Du schaust nicht auf Allah. Du hast nicht auf das Wohlgefallen Allahs geschaut. Deswegen hast du dich bei Kleinigkeiten wütend gezeigt. Und deswegen werden die Menschen auch bei Kleinigkeiten wütend. Wenn sie Gott wüssten, dass Gott sieht, dann würden sie gar nicht bei Kleinigkeiten wütend und zornig werden. Wunder und Zeichen sind die Anzeichen von Taqwa. Taqwa ist das Eigentliche. Das sollt ihr mal wissen, sagt der verheißene Messias al-Islam. Ihr sollt nicht hinter Offenbarungen und Träumen herhängen, aus dem Grund, dass ihr diese erlangen wollt, sondern ihr sollt Taqwa, Rechtschaffenheit als Beweggrund haben. Das ist das, was ihr braucht. Wer Muttaqi ist, dessen Offenbarungen sind auch richtig. Und wenn er kein Taqwa hat, dann sind seine Offenbarungen nicht glaubenswert. Egal wie viele Offenbarungen er von sich gibt und wenn er wütend wird und wenn er die Rechte anderer nicht befolgt, dann sind seine Träume und Offenbarungen nichts wert. Das sind dann Mischungen Satans und ihr sollt nicht nur jemanden, der Offenbarungen zeigt, als ein Muttaqi bezeichnen, sondern ein Muttaqi ist jemand, seine Offenbarungen könnt ihr nur durch Taqwa messen. Ihr sollt als erstes die Stufen der Taqwa erlangen und dann alles andere. Ihr sollt dem Vorbild der Gesandten folgen. Alle Propheten, die kamen, hatten einen Sinn und Zweck, dass sie den Weg der Rechtschaffenheit und Taqwa zeigen. In awliyahum lil muttaqun. Wahre Gottesmenschen sind solche, die Gottesfurcht an den Tag legen. Es gibt niemanden außer Muttaqis, die wahre Freunde Allahs sind. Allah hat im Heiligen Koran die Feinheiten des Taqwa gelehrt, der Rechtschaffenheit gelehrt, und die Vorzüge eines Propheten haben die Konsequenz, dass auch die Gemeinschaft des Propheten vorzüglich sein muss. Da der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatam an-Nabiyyin, das Siegel der Propheten war, deswegen sind die Vorzüge des Prophetentums auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vollendet worden, und deswegen ist er Khatam an-Nabiyyin. Und wer Allah zufriedenstellen möchte und Wunder sehen möchte und Gottes Wunder sehen möchte, der muss sein Leben auch zu einem wundervollen Leben machen. Schaut, sagte verheißene Messias al-Islam, wenn ihr an den Siegel der Propheten glaubt, dann müsst ihr auch selber zu den vorzüglichen Menschen werden. Auch euer Leben muss vorzüglich werden. Schaut, sagte verheißene Messias al-Islam, jemand, der eine Prüfung ablegen möchte, er lernt so lange, bis er schwach wird, wie ein kranker Mensch. Er lernt so lange für seine Prüfung. Wenn ihr also in Taqwa erfolgreich aus der Prüfung gehen wollt, dann müsst ihr jede Prüfung durchmachen. Auch das ist eine Prüfung und dafür müsst ihr auch fleißig sein. Wenn ihr auf diesem Wege voranschreitet, wird der Teufel kommen, der Satan kommen, aber an einer Stelle bleibt Satan stehen. Das ist die Zeit, wo der Mensch
sein niederes Leben beendet und ein göttliches Leben führt. Und er ist ein Khalifatullah, ein Nachfolger Allahs, und er ist eine Manifestation Gottes. Und die Zusammenfassung unserer Lehren lautet, dass der Mensch alle seine Kräfte für Gott aufwendet. Dann sagt der Feist Messias weiter über Taqwa. Diejenigen, die Taqwa zeigen, für die ist es Pflicht, dass sie ihr Leben in Armut verbringen. Das ist auch ein Zweig der Taqwa, durch das wir falschen Zorn vermeiden müssen. Und dieser falsche Zorn kann jederzeit kommen und wir müssen diesem entgegenwirken. Es gibt große Menschen, deren Prüfung darin besteht, dass sie sich vor Zorn fernhalten müssen. Sagte Feist Messias al-Islam, Hochmut kommt von Zorn, auch Hochmut kommt nur von Zorn. Und genauso ist Zorn eine Konsequenz von Hochmut und Stolz. Der Grund ist, dass er Hochmut besitzt. Hochmut kommt, wenn der Mensch sich selbst als etwas Besseres erachtet als andere Menschen. Und der verheißene Messias sagt, ich möchte nicht, dass meine Mitglieder der Jamaat jemanden als klein oder groß erachten oder hochmütig oder stolz sind oder jemanden gering schätzen. Gott weiß, wer groß und wer klein ist. Das ist eine Demütigung. Und wer andere demütigt, der wird zerstört werden. Derjenige, der sich als groß und herrlich erachtet, also andere demütigt und mit Geringschätzung auf andere schaut, derjenige wird sich selber zerstören. Und das ist ein Grund seiner Zerstörung. Es gibt Menschen, die gegenüber großen Menschen immer sehr respektvoll sind, aber groß ist nur jener, der dem Wort eines armen Menschen mit Aufmerksamkeit zuhört und versucht, ihm zu helfen, versucht, ihm Ehre zu geben und nicht zornig zu werden, durch das dieser Mensch Schmerzen erleiden müsste. Allah sagt, وَلَا تَنَاوَزُوا بِالْقَابِ तुम एक दूसरे का चिढ़ के नाम न ले। ये फेल फसाक व फजार का है। जो शख्स किसी को चिढ़ाता है वो ना मरेगा जब तक वो खुद इसी तरह मुबतला न हो। अपने भाइयों को हकीर न समझो। जब एक ही चश्मा से कुल पानी पीते हो, ihr sollt euch nicht demütigende Namen geben, denn das, wenn jemand andere Menschen demütigt, wird er selber auch gedemütigt werden. Ihr sollt nicht andere als gering erachten. Wenn ihr aus einer Quelle trinkt, dann wisst ihr doch nicht, wer mehr Wasser bekommen wird. Niemand kann durch weltliche Mittel groß oder klein sein. Nur derjenige, der Muttaqi ist groß. Inna akrakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Dann sagte Feist der Messias weiter über Taqwa. Allah hat verschiedene Menschen, verschiedene Kräfte den Menschen gegeben, nicht damit er diese verschwendet, sondern diese gut aufwendet, dort wo es passt, diese Kräfte auch anwendet. Und so wachsen diese Kräfte, diese Fähigkeiten und er kann weitere guten Taten tun. Deswegen, sagt der Feist der Messias al-Islam, hat der Islam nicht gelehrt, dass ihr eure Augen herausstechen sollt, sondern ihr sollt sie richtig verwenden und so euch reinigen. Und genauso die Organe, die sexuellen Organe sollen nicht herausgenommen werden, sondern ihr sollt sie nur
richtig verwenden, dann werdet ihr euch reinigen können. नमाज डगमगाती है, फिर उसे खड़ा Qad aflaha al-mu'minun, Erfolg für wahrkrönt die Gläubigen. Das heißt, Allah sagt, Ulaika humul muflihun, das sind die Menschen, die Erfolg haben werden, डगमगाती है, उसे खड़ा करते हैं। die auf den Wegen der Taqwa wandeln, die बावजूद खतरात नफ्स, बिला glauben an das Ungesehene, die ihr Namas verrichten. गुज़श्ता और Leute sagen, dass sie nicht sich im Gebet konzentrieren können. Das ist eine Sache, die jedem Menschen, mit der jeder Mensch konfrontiert wird. Er muss versuchen, dieses Gebet aufzurichten. वो ईमान के ग़ैब जो है वो यकीन तक ले जाते हैं। और यही वो लोग हैं जो हिदायत के सर पर Sie glauben an die Schrift Gottes ऐसी सड़क पर हैं जो und आगे को जा letzten Endes kommen sie zu der Überzeugung und zu dem wahren Glauben. Erst haben sie das Glauben an das Ungesehene und dann wächst ihr Glaube bis zur Überzeugung. Das sind die Leute, die Erfolg haben werden, die der Führung folgen. Sie sind auf einer Straße, die weiterführt nach oben. और राह के खतरात से निजात Sie bemühen sich immer weiter इसलिए शुरू में ही अल्लाह ताला ने und wandeln auf dieser Straße der Führung एक ऐसी किताब हमको अता की und kommen zum Erfolg. जिसमें तकवा के वसाया भी दिए। Das sind die Menschen, die Erfolg haben, die ये सारा बयान करने an ihr Ziel ankommen werden und die von den Gefahren des Weges über die Gefahren des Weges Bescheid wissen. Und Allah hat ihnen ein Buch gegeben, in denen er auch Taqwa gelehrt hat. Deswegen soll unsere Jamaat, der verheißene Messias sagt, deswegen soll unsere Jamaat कि तुम्हें फलाह दारैन हासिल हो, diesen Schmerz verspüren, दिलों पर dass sie Taqwa haben soll. पाकीज़गी इख्तियार करो। Sie soll sehen, ob sie Taqwa hat oder nicht, Rechtschaffenheit besitzt oder nicht. Dann sagt der verheißene Messias weiter, सवार हो, wenn ihr wollt, दूसरों को अपने dass ihr Erfolg in Diesseits und im Jenseits erlangt und ihr die Menschen besiegt, dann sollt ihr rein werden. Ihr sollt mit Vernunft agieren und ihr sollt dem Wort Gottes folgen und ihr sollt euch rechtschaffen machen und ihr sollt anderen ein Vorbild der Rechtschaffenheit zeigen. Dann werdet ihr Erfolg haben. Dann hat der Messias ein persisches Gedicht दिल से निकलनी चाहिए zitiert und gesagt, दूसरों के लिए फलाह का मुझे होनी चाहिए और यही फिर अपनी फलाह का भी बायस बनती है। फरमाया बस पहले alles, was dem Herzen entspringt, wird auch eine Auswirkung auf dem Herzen haben. चाहते हो Das heißt, तो अमली ताकत का alle Dinge eines gläubigen Menschen müssen aus dem Herzen kommen und auch andere Menschen beeinflussen und zu अमली ताकत पैदा करो। rechtschaffenen Menschen machen. Und das führt auch dem Menschen zur Rechtschaffenheit. Ihr sollt also jedes Herz besitzen. Wenn ihr andere Menschen besiegen wollt und andere Herzen besiegen wollt, dann müsst ihr erstmal eure Herzen फरमाया क्योंकि अमल के बगैर recht leiten. Dann müsst ihr erstmal in euch selbst जुबान से की läutern, वाले तो लाखों हैं, euer Herz zu einem Herz machen, welches rechtschaffene Taten चढ़कर अपने तई नायब beinhaltet. और वारिस सल्लम बया करार देकर वास Denn ohne Befolgung कहते हैं कि तकब्बुर kann der Mensch durch Lippenbekenntnisse nichts machen. मगर जो इनके अपने अमाल हैं Es gibt tausende Menschen, die Lippenbekenntnisse an den Tag legen, die Reden halten, auf Kanzeln und sagen, sie seien Ulema und die Vertreter des Propheten. Die sagen, dass ihr euch vor Hochmut und vor schlechten Dingen schützen sollt. Aber das, was sie selbst machen, das könnt ihr erahnen, इस किस्म के लोग अमली wenn ihr seht, dass dies keine Auswirkung auf euch hat. Diese Diktaten, Worte von diesen Menschen. माला तफलून कहने की क्या जरूरत पड़ती। ये आयत की इख्तिलाफी है कि दुनिया में कहकर कुछ ना करने वाले भी मौजूद थे और Dann sagt der verheißene Messias, dass man erst selber tun muss, um anderen lehren zu können. Allah sagt im Heiligen Koran, Lima taquluna ma la tafalun, sagt nichts, was ihr nicht tut. Dieser Vers sagt, dass es auch Menschen gibt und gab und geben wird, die etwas sagen, was sie selbst nicht tun. और ये बुनियादी नसीहत खासतौर पर Wenn ihr also den Geboten des Heiligen Koran folgen wollt, dann müsst ihr auch dies wissen. Und ich möchte vor allem दूसरों से तो अपने अंदर तब्दीली की फोटो hier noch einmal रसाई करते हैं, sagen, लेकिन अगर अपना मामला dass diese Ermahnung vor allem für die Amtsinhaber auch ist, तो उसके उलट करते हैं या उसमें दिलो die और खुदा ताला के हुक्मों को और उसके anderen, हुक्मों को फिर सामने से die von anderen erwarten, dass sie कई ऐसे मामले सामने आ जाते हैं। sich reformieren sollen, aber wenn sie selbst कौल व फेल में तदाबुक के बारे में in Problemen sind, फरमाते हैं dann कि तुम मेरी बात सुन रखो vergessen sie die Gebote Gottes und des Propheten कि अगर
Und सच्चे दिल से ना हो es gibt viele solcher Beispiele, die kommen. तो वो असल अंदाज नहीं होती। इसी से तो Weiterhin sagte Faisal Messias Islam über Widerspruch in Wort und Tat, ihr sollt wissen मालूम होती है und genau wissen, कामयाबी और तासीर फिल कुलूब wenn der आप Mensch सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आई keine कोई नजीर बनी आदम की तारीफ में नहीं मिलती और ये सब इसलिए हुआ Taten besitzt, dann kann sein Wort nichts bringen. Deswegen ist auch die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam da कि आपको उसको und चलने की कोशिश करें। sichtbar, dass er durch sein Vorbild gezeigt hat, und es gibt kein Beispiel des Vorbilds, das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt hat, weil es eine vollkommene Übereinstimmung zwischen dem Wort und der Tat des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gab. Das ist auch ein Gebot für uns. आप फरमाते हैं कि आजकल की तालीम याफ्ता Dann sagte Faisal Messias Islam weiter, बड़ी आफत जो आकर पड़ती है वो ये für die gebildeten Menschen der Jamaat und für die Eltern und für diejenigen Jugendlichen, die eine hohe Bildung erlangen. Der Faisal Messias Islam sagt, heutzutage gibt es gebildete Menschen, die eine Prüfung durchmachen, nämlich sie haben nichts mit religiösem Wissen zu tun und sie möchten nicht religiöses Wissen aneignen. Und wenn sie die Einwände eines Philosophen oder eines Wissenschaftlers sehen, dann bekommen sie Einflüsterungen. Wenn sie einen Philosophen oder einen Wissenschaftler hören, über Gott sprechen hören, dann geraten sie in Zweifel. खेड़ों में डाल देते हैं जो उन्हें पाक दीन से मालूम Dann werden sie zu Christen oder zu Atheisten. वालिदैन को बच्चों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए और Auch die Eltern tun nichts Gutes und tyrannisieren sie, indem sie ihnen überhaupt keine Zeit gewähren für religiöses Wissen und sie zu blinden Menschen machen, die nichts mit Religion zu tun haben. Die Eltern sollten auf ihre Kinder achten und die Jugendlichen sollten auch selbst darauf achten, dass sie sich religiöses Wissen aneignen sollten. फिर Und durch die Segnung Gottes gibt es in der Jamaat Ahmadiyya फरमाते हैं viele Möglichkeiten, den Koran zu lernen und viel Literatur über den Heiligen Koran. Wenn man dies lesen würde, dann würden alle Einwände und Zweifel खुदा ताला ने ohne Probleme beseitigt werden. कि तुम वजूद वाहिद रखो वरना हवा Dann sagte Faisal Messias Islam über Liebe दूसरे के साथ जुड़ in der Jamaat, हुक्म इसलिए है dass ich schon sehr oft gesagt habe, dass ihr बर की ताकत की तरह एक euch lieben sollt शिकायत करेगी und eins sein sollt. Und Allah hat den Muslimen gelehrt, dass ihr Einigkeit zeigen sollt, sonst werdet ihr keine Energie besitzen. Warum steht man nebeneinander im Gebet? Genau deswegen, damit man eine Einheit bildet und damit der Strom weitergeleitet wird, weitergegeben wird. Wenn ihr keine Einigkeit besitzt, dann werdet ihr nichts erlangen können, werdet ihr keine कि तुम क्या जानते Ziele erlangen können. Deswegen sollt ihr eure Unstimmigkeiten beseitigen und Einigkeit zeigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, ihr sollt euch gegenseitig lieben हैं कि तेरे लिए भी und ihr sollt füreinander beten. कौन किसकी Die Liebe लेकिन जब इस तरह कोई करता है heißt, dass ihr, egal ob ihr euch kennt oder nicht, ohne ihm zu sagen, für den anderen beten sollt. Wenn ein Mensch für den anderen betet, dann sagt der Engel, auch für dich soll dies geschehen. Er weiß nicht, आपस में इख्तिलाफ ना हो der andere weiß gar nicht, dass man für ihn gebetet hat, aber der Engel kommt und betet für diesen Menschen. Wie vorzüglich ist dies? Wenn das Gebet वो नमूना दिखलाओ कि des Menschen nicht in Erfüllung geht, wird aber doch das Gebet der Engel in Erfüllung gehen. Ich sage euch, dass ihr nicht Uneinigkeit zeigen sollt. Ich bin nur gekommen wegen zwei Dingen. Erstens, die Gotteseinheit sollt ihr befolgen und zweitens, ihr sollt liebevoll miteinander umgehen und Mitleid zeigen. Ihr sollt jenes Vorbild zeigen, was für andere Menschen ein Wunder darstellt. Das hatten die Gefährten gezeigt, dass sie Feinde waren, aber zu den besten Freunden wurden. बल्कि फरमाया कि वो मुसीबत और बला में है Solange nicht ein jeder von euch फिर für den anderen das wünscht, was er für sich wünscht, कि मेरे वजूद kann er sich nicht als Mitglied meiner Jamaat bezeichnen. बामी अदावत का सबब क्या है मुगल है रऊनत है Sondern er steckt im Übel. फरमाया ऐसे Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, बड़ी तकलीफ से आप फरमा रहे हैं durch mein Wesen wird inshallah eine reine Jamaat entstehen. काबू नहीं पाते इन लोगों को जमात से न Stolz und जो अपने जज्बात Eigenliebe und eigene Gefühle sollte man nicht in den Vordergrund stellen.
Alle diese Menschen, sagte Verheißene Messias Islam mit Schmerz, solche Menschen, die argwöhnisch sind und ihre Gefühle in den Vordergrund stellen, ich werde diese Menschen von der Jamaat trennen, die nicht auf ihre Gefühle achten können und die nicht liebevoll leben können. Solche Menschen sollen wissen, dass sie nur einige Tage bei mir sind. Ich möchte nicht, dass wegen solchen Menschen Vorwürfe gegen meine Jamaat gemacht werden. Solche Menschen sind verdorrene Äste und sie werden von dem Gärtner abgetrennt. Sie können nicht mit grünen Zweigen leben, denn sie zerstören andere Zweige, indem sie ihnen das Wasser wegnehmen und selbst nie grün werden können. Ihr werdet nie mit mir bleiben, solche Menschen. Egal, ob ihr wisst oder nicht, jeder Mensch, der schwach ist, wird nicht diese Segnungen bekommen des Verheißten Messias Islam, die er gebracht hat für seine Jamaat. Auch das sollte jeder schauen und überprüfen. Dann sagt der Verheißene Messias Islam, Allah hat im Heiligen Koran gesagt, وَجَعِلُ الَّذِينَ تَبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Das ist ein Versprechen Allahs, und dieses Versprechen war gegenüber Jesus von Nazareth, dass alle, die dir folgen, dass sie die Oberhand gewinnen werden vor denen, die dir nicht gehorcht haben. Der Verheißene Messias sagt, dieses Versprechen war scheinbar für Jesus, aber ich gebe euch die frohe Botschaft, dass Allah auch jenen Menschen, der als Jesus erschienen ist in dieser Welt, genau so angesprochen hat. Jetzt sollt ihr wissen und schauen, ob ihr an dieser frohen Botschaft teilhaben wollt oder nicht. Können solche Menschen, die ihrem Trieb folgen, zu solchen Menschen werden? Nein, sicherlich nicht. Ihr sollt wissen und zuhören. Und ich sage noch einmal zu den Menschen, dass jeder, der sich mit mir verbinden wollte und wenn dies keine normale Beziehung ist, sondern eine Bindung ist, die nicht nur auf mein Wesen, sondern zu jedem Gott führt, der mich geschickt hat, der die Wahrheit gebracht hat. Ich sage euch, wenn das nur eine Sache wäre für mein Wesen, hätte ich keine Sorge und ich hätte mich nicht darum gekümmert. Aber das hört nicht damit auf, sondern diese Auswirkung geht bis zu dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bis Allah selbst, bis zum Wesen Allahs. Deswegen sollt ihr in einem solchen Zustand immer wissen, wenn ihr von dieser Segnung profitieren wollt und diesen Erfolg haben wollt, dass ihr bis zum Tage des jüngsten Gerichts Oberhand habt vor anderen, dann sage ich euch nur, ihr werdet dieses Ergebnis nur dann bekommen, wenn ihr mir folgt, und ihr sollt bereit sein dafür, damit ihr nicht zu jenen Menschen werdet, die nachdem sie geglaubt haben, wieder dem Unglauben verfallen sind. Dann sagte der Verheißene Messias Islam, auch für die Erfüllung der Gebete gibt es einige Bedingungen. Für jemanden, der betet, ist es, und der für sich selbst um Gebete bittet, er muss immer sich vor Gott fürchten und er sollte auf den Wegen der Taqwa wandeln und Gott zufriedenstellen. Dann wird ihm die Tür der Erfüllung der Gebete geöffnet. Aber wenn er Gott gegenüber kriegerisch ist, dann wird sein Übel wie eine Wand vor dem Gebet sich hinstellen und diese Gebete werden nicht in Erfüllung gehen. Und die Tür der Gebete wird für sie geschlossen werden. Für unsere Freunde ist es also wichtig, dass sie unsere Gebete nicht verloren gehen lassen, indem sie Wände dahin stellen
aufgrund ihrer eigenen Taten. Es ist also wichtig, dass sie den Wegen der Taqwa folgen, denn Taqwa ist eine Sache, die man als Zusammenfassung der Scharia bezeichnen kann. Und wenn man das göttliche Gesetz zusammenfassend erläutern will, dann ist dies Taqwa, Rechtschaffenheit. Es gibt verschiedene Stufen von Taqwa, aber wenn man zumindest die ersten Stufen der Taqwa mit Aufrichtigkeit begeht, dann wird Allah ihm auch die hohen Ränge geben. Allah sagt, dass Allah sagt im Heiligen Koran, dass Allah die Gebete des Muttaqis erfüllt. Das ist sein Versprechen. Und seine Versprechen gehen immer in Erfüllung. Genauso wie er gesagt hat, Inna Allah la yukhliful miyad. Das ist eine Bedingung für die Erfüllung der Gebete. Und wenn ein Mensch die Gebete erfüllt haben möchte, dann muss er unvernünftig sein, wenn er diesem Wege nicht folgt. Für unsere Jamaat ist es also Pflicht, dass jeder von ihnen auf den Wegen der Taqwa wandelt, damit er die Erfüllung der Gebete spürt. Ihr sollt wissen, dass Allah nicht zufrieden ist bloß durch das Bad. Das Naturgesetz Gottes ist, dass die Essenz wichtig ist und nicht die Schale. Und einige Menschen sind wie Schalen, die weder Eiweiß noch Eigelb besitzen, und sie werden weggeschmissen. Sie sind nur ein Spiel für die Kinder. Genauso ein Mensch, der Bad macht und sagt, dass er geglaubt hat, wenn er diese Essenz nicht besitzt, dann muss er sich fürchten, dass eine Zeit kommen wird, dass er wie diese Schale eines Eis sein wird, welche weggeschmissen wird. Genauso sagt der Vers Messias, jemand, der sagt, dass er Bad gemacht hat und glaubt, muss sich überprüfen, ob er nur eine Schale ist oder auch Essenz besitzt. Wenn er keine Essenz besitzt, dann kann Liebe, Gehorsamkeit und das alles besitzt er dann nicht, und er kann nicht als wahrer Diener des Islams bezeichnet werden. Allah wertschätzt nur die Essenz und nicht die Schale. Ihr wisst nicht, wann der Tod kommen wird, aber es ist klar, dass der Tod kommen wird. Ihr sollt also nicht bloß auf Lippenbekenntnisse euch verlassen und euch damit zufrieden geben. Das bringt euch nichts, solange der Mensch nicht einen Tod auf sich selbst bringt und durch Prüfungen geht. Er kann nicht den wahren Sinn der Menschheit erlangen. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir unser Leben gemäß den Erwartungen und Wünschen des Verheißten Messias Islam nachgehen und unsere Schritte in Richtung Wohlgefallen gehen und Rechtschaffenheit gehen, und wir nicht die Gebete des Verheißten Messias Islam verschwenden, sondern jene Gebete, die er für die Jamaat, für seine Jamaat getan hat, dass wir zu den Erben dieser Gebete werden. Mit diesem Gebet möchte ich allen ein gesegnetes neues Jahr wünschen, Mubarak für das neue Jahr geben. Möge Allah für uns persönlich und für uns in der Jamaat dieses Jahr الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر